Oh verdammt, sie werden wieder anfangen. Wo ist deine Waffe? Täuschen. Als neutrales Land habe ich eine kleine Waffe zur Selbstverteidigung, was vernünftig ist. Hust, hust. Freiheit und Gleichheit haben als neutrales Land natürlich das Recht auf Freihandel. Come on, Switzerland, your neutrality is famous in amateur circles. Das sind nur falsche Namen. Danke für das Kompliment. Russia is really hateful. The EU must not let Russia go. We have to sanction Russia. Hey little guy, wanna sanction Russia with me? Nicht. Obwohl es als neutrales Land immer noch verpflichtet ist, den Frieden und die Stabilität in der Region aufrechtzuerhalten, habe ich beschlossen, auch Russland zu sanktionieren. Швейцария, с вами что-то не так. Если вы не будете своей нейтральной страной 10 тысяч лет, почему вы без причины замораживаете мои активы? Sorry, aber die Schweiz muss das aus moralischen Gründen tun.